Frau Ackermann, Sie liegen momentan 300 Stimmen unter dem absoluten Mehr. Wie zuversichtlich sind Sie, dass Sie den Sprung in den Regierungsrat jetzt heute noch schaffen? Ja, also ich rechne mit einem zweiten Wahlgang und ich habe das jetzt noch nicht können analysieren, was das heißt, ob das noch in dem Bereich von der Möglichkeit liegt oder nicht. Aber ich rechne eher mit einem zweiten Wahlgang. In den Wahlumfragen sind Sie ja immer, also sind Sie einigermaßen zurückgelegen. Woran ist jetzt gelegen, dass Sie so haben können aufholen? Ja, ich denke, es liegt schon auch am Wahlkampf, den wir geführt haben. Und ich bin sehr viel auf der Straße gewesen, habe sehr viele Gespräche geführt, hat sehr viele Podien gegeben, wo ich mich auch können präsentieren und dass ich bekannter geworden bin und anscheinend auch die Wählerinnen und Wähler in Basel gefunden haben, ja, ich könnte das Amt ausfüllen. Also harte Wahlkampfarbeit, die da dahinter steckt. Im Kampf ums Regierungspräsidium liegen Sie jetzt auch vorne. Sind Sie überrascht darüber? Ja, ich bin eigentlich überrascht darüber, ja, aber es freut mich natürlich sehr. Ja. Und ist das Präsidium jetzt schon im Sack? Nein, sicher nicht. Da gibt es ja auf jeden Fall einen zweiten Wahlgang. Das müssen wir jetzt auch analysieren, was es bedeutet und wie wir da dann weitergehen. Aber das gibt auf jeden Fall einen zweiten Wahlgang und es ist ja nicht so eine riesige Differenz, also das bleibt noch knapp. Okay, viel Erfolg, merci in dem Fall.